Guten Abend miteinander. Ich begrüße euch ganz herzlich. Heute am Abend haben wir ein kleines Brainstorming. Brainstorming wollen wir machen für unsere nächste VIP-Lektion. Und in dieser VIP-Lektion, die Idee ist, die ist für Ostermäntig. Und die Idee ist, darüber zu reden, was wir hatten. Also, hast du z'Morge gehabt? Hast du ein gutes Osterzmorge gehabt? Was hast du zum Zmorge gehabt? Also in dem Stil. Und wenn ihr vielleicht noch eine Anregung habt oder so, was man könnte reintun in die Geschichte oder was ihr zum Zmorgen esset, was ihr an Ostern macht, dann nachher könnt ihr das auch uns schreiben im Chat und ihr könnt einen Kommentar dazu geben. Vielleicht können wir zusammen da etwas Interessantes machen. Wir sind jetzt schon ein bisschen am Vorbereiten, dass wir dann einen guten Dialog, eine gute Lektion haben. Das wird so ein Gespräch sein zwischen zwei Leuten, eben vielleicht auch ein bisschen um die verschiedenen Traditionen, was die Leute machen. Es gibt ja ganz viele verschiedene Sachen, die die Leute an Ostern machen oder an dem Osterwochenende. Ja. Hast z'Morge gehabt? Hast Schoki-Osterhas gehabt? Oder hast du irgendetwas vielleicht bekommen? Kommt man bei euch etwas über an Ostern? Etwas Spezielles? Hast Blumen bekommen? Oder hast, ja, wer weiß. Also ich bin gespannt auf eure Kommentare, was ihr für Zeit habt und was ihr für Ideen habt, was ihr vielleicht macht, was ihr für Traditionen habt. Dann könnt ihr mir das schreiben im Chat und wir schauen, was wir da können einfliessen in unsere Vorbereitung für den Dialog vom Ostermäntig. Also, merci vielmals für Ihre Aufmerksamkeit. Tschüss zusammen, schlafen gut, träumen süß. Macht's gut. Tschüss.